Ein 54 Kilo schwerer Pitbull, den die ganze Wohnanlage als gefährlich bezeichnete, wollte jede einzelne Nacht nicht aufhören, in das Zimmer eines Babys einzudringen. Was diese Eltern um 3 Uhr morgens herausfanden, wird alles zerstören, was ihr über die am meisten missverstandenen Hunde Deutschlands zu wissen glaubt. Das ist Duke und das ist die Nacht, in der er jede Angst seiner Familie über Rettungspitbulls zerstörte, indem er genau das tat, was sie ihm verboten hatten. Vor 5 Monaten fand Laura Schmidt diesen massiven Blue Nose Pitbull an einen Müllcontainer hinter einer Tankstelle in Berlin-Neukölln gebunden. Keine Marke, kein Futter, Rippen sichtbar durch vernarbte Haut, sein rechtes Ohr zerrissen und infiziert. Das Seil hatte sich so tief in seinen Hals geschnitten, dass es permanente Spuren hinterließ. Seine Augen hielten eine Mischung aus Misstrauen und verzweifelter Hoffnung. Der Blick eines Tieres, das verraten wurde, aber noch nicht komplett aufgegeben hatte. Sein massiver Kopf hing tief, aber als Laura sich näherte, veränderte sich etwas. Ein Funken Erkennung, eine stille Bitte. Lauras Freund Stefan sagte es, bevor sie überhaupt beim Auto ankamen. Ich kenne diesen Blick. Die Antwort ist nein, Laura. Wir haben einen 6 Monate alten Sohn. Pitbulls und Babys passen nicht zusammen. Das ist einfach Realität. Aber Laura konnte diese dunkelbraunen Augen nicht vergessen. Hinter all dieser Vernachlässigung, all diesen Narben, all diesem Schmerz, den das Leben in ihn eingraviert hatte, war da noch etwas anderes. Etwas, das aussah wie eine Seele, die um eine letzte Chance bettelte. Duke kam an diesem Samstag nach Hause mit nicht verhandelbaren Regeln. Er bleibt in der Küche, bestand Stefan und installierte 2 Babygitter zwischen Küche und Flur. Tims Kinderzimmer ist absolut tabu. Mir ist egal, wie ruhig er sich verhält. Ein falscher Schritt mit einem Pitbull und… Er stoppte. Er musste nicht weitermachen. Jeder Elternteil würde genauso fühlen, oder? Ein 54 Kilo schwerer Hund mit einem Kampfhundruf und ein Baby unter einem Dach. Das ist nicht vorsichtig sein, das ist klug sein. Nur hatte Duke bereits seine eigene Entscheidung über Tim getroffen. Und nichts, nicht Gitter, nicht Regeln, nicht Angst, konnte seine Meinung ändern. Der erste Morgen erzählte die Geschichte. Laura wachte um 5:30 Uhr auf und fand Duke wie eine Statue vor dem ersten Babygitter sitzend, sein vernarbtes Gesicht auf Tims geschlossene Tür den Flur hinuntergerichtet, sein ganzer Körper fokussiert auf jedes Geräusch, das das Baby machte. Seine Muskeln waren angespannt, aufgerollt, bereit. Seine Atmung war gemessen, kontrolliert. Er war nicht ängstlich, er war wachsam. »Das ist komisch«, sagte Laura zu Stefan beim Frühstück und beobachtete Duke durch die Tür. Er sitzt da seit 4 Stunden. Er hat sich kein einziges Mal bewegt. Aber hier ist, was Laura nicht sehen konnte. Jedes Mal, wenn Tim ein Geräusch machte, ein Wimmern, ein Weinen, sogar ein winziges Gähnen, reagierte Dukes ganzer Körper. Sein zerrissenes Ohr zuckte nach vorne. Seine Augen fixierten sich auf den Flur. Seine massive Brust hob sich mit einem tiefen, beruhigenden Atemzug. Seine Pfoten rückten näher, als ob jeder Instinkt in seinem Körper schrie, dieses Baby zu erreichen. Es war keine Aggression, es war Bestimmung. Pure, unbestreitbare Bestimmung. Woche 2 brachte die Krise. Tim bekam eine schlimme Erkältung. Endloses Weinen, 0 Schlaf. Laura und Stefan rotierten Schichten um Mitternacht, 1:30 Uhr, 2:30 Uhr und liefen mit ihrem schreienden Sohn durch die Wohnung, während Duke hinter den Gittern zusah, seine Angst sichtbar in jedem Muskel. Eines Freitagabends um 2:38 Uhr brach Laura auf der Couch zusammen, Tim endlich in ihren Armen eingeschlafen. »Ich kann das nicht mehr«, schluchzte sie. Erschöpfung brach sie. »Ich bin so müde, ich kann kaum noch denken.« Stefan trug Tim zurück zu seinem Bettchen. In seinem zombieartigen Zustand machte er einen kritischen Fehler. Er ließ Tims Tür einen Spalt offen. Gerade so, gerade genug. Dukes Kopf schnappte hoch in der Sekunde, als Stefans Schritte verblassten. Seine Augen fixierten sich auf den dunklen Flur, auf diese teilweise offene Tür. 10 quälende Minuten lang saß er gefroren.
Jede Faser seines Rettungskörpers schrie ihn an, das Baby zu überprüfen, das er seit Wochen weinen hörte. Aber Missbrauch hatte ihm Regeln beigebracht. Gute Hunde gehorchen. Gute Hunde brechen kein Vertrauen. Aber was, wenn die Regeln falsch waren? Also Leute, wenn ihr immer noch hier seid, aber noch nicht abonniert habt, macht mich das ehrlich gesagt ein bisschen traurig, weil ihr echt sehen müsst, wie das endet. Um 3:04 Uhr machte Duke seinen Zug. Er stand langsam auf. Seine 54 Kilo glitten mit unmöglicher Stille. Ein kraftvoller Schulterschub, beide Gitter schwangen auf. Jeder Schritt durch den Flur fühlte sich an wie verbotenes Gebiet, aber etwas Uraltes zog ihn vorwärts. Er stieß Tims Tür mit seiner vernarbten Nase auf. Der Raum leuchtete von einem Dinosaurier-Nachtlicht. Tim schlief friedlich. Duke legte sich direkt neben das Bettchen. Sein massiver Körper bildete eine Mauer zwischen Tim und der Welt. Nicht berührend, einfach präsent. Der Wächter, den niemand wollte. Das wurde sein Geheimnis. Jede Nacht würde Duke diese Gitter bewegen und seine Position einnehmen. Ein 54 Kilo Schatten, der wacht. 3 Wochen lang. Bis zu der Nacht, als sein Ungehorsam das Einzige wurde, was zwischen Tim und etwas Schrecklichem stand. Es war 3:17 Uhr, als Duke es hörte. Der Türgriff drehte sich. Langsam. Jemand versuchte einzubrechen. Duke positionierte sich zwischen Tims Bettchen und der Tür. Seine Lefzen zogen sich zurück. Sein ganzer Körper wurde zu einer Waffe. Aus absoluter Hingabe. Das war sein Baby. Sein Rudel. Aber er bellte nicht. Noch nicht. Die Haustür quietschte auf. Schritte. Schwer. Dukes Knurren begann tief in seiner Brust. Uralt. Warnend. Der Taschenlampenstrahl landete auf Tims Tür. Der Mann machte einen Schritt vorwärts. Duke explodierte. Ein massives Bellen zerschmetterte die Stille. Laura und Stefan schossen wach. Was passiert? Der Eindringling sah Duke. 54 Kilo pure Wut. Zähne entblößt. Der Mann stolperte rückwärts, ließ sein Brecheisen fallen, stürmte zur Haustür. Stefan rannte in den Flur. Duke stand in Tims Tür, zitternd, seine Augen auf die Bedrohung fixiert. Laura eilte zu Tim. Das Baby weinte, aber war sicher. Sie fiel neben Duke auf die Knie. Du hast ihn beschützt. Die ganze Zeit. Und wir wussten es nicht. Dukes Schwanz wedelte einmal. Unsicher. Stefan rief die 110 an. Die Polizei bestätigte einen Serieneinbrecher. An diesem Morgen zogen sie Dukes Bett in Tims Zimmer, wo es hätte sein sollen. Jetzt, 4 Monate später, krabbelt Tim zu Duke. Wenn er weint, ist Duke da. Wenn er schläft, hält Duke Wache. Leute fragen, habt ihr keine Angst? Was, wenn er durchdreht? Laura antwortet immer, Duke sieht Tim als sein Rudel und es gibt nichts Loyaleres. Duke fand seinen Zweck. Jede Nacht, wenn er neben Tims Bettchen liegt, ist er ein Vater, ein Krieger, ein Beschützer. Also, was definiert einen gefährlichen Hund? Das Rasseetikett oder das Herz?